zusammen, ich bin Jürg und habe eine wichtige Frage. Aus dem Grund stelle ich die Frage gerade jetzt an. Wir haben ja noch 18 Spiele, beziehungsweise nach dieser Folge noch 16 Spiele vor uns. Wie soll ich die 16 Spiele machen? Soll ich das Ganze verkürzen, weil die Playoffs ja auch in echt ja jetzt gerade anfangen werden? Oder soll ich das Ganze normal einfach so wie bisher durchspielen? Schreib deine Meinung jetzt unten rein. Ich werde mir, je nachdem, falls notwendig, etwas überlegen, wie wir das Ganze dann könnten verkürzen, sofern das von euch gewünscht ist. Mehr habe ich gar nicht mehr zu sagen. Aus dem Grund fangen wir direkt mit der Action auf dem Eis an. Also ab geht's! Und somit herzlich willkommen zu unserem ersten Spiel gegen den SC Bern. Ist das gerade? Oh mein Gott, bin ich gerade gehypt. Oh nein, gerade der erste Angriff, aber der wird abgewehrt. Oh shit, schön blockt. Und jetzt können wir aufs Goal ziehen. Jawohl, komm. Nein, aber wir können passen, aber der war scheiße. Nächster Angriff in Unterzahl, wo wir nicht verwerten können. Oder doch? Nein, leider nicht. Oh Scheiße, was für eine Parade von Stefan. Jetzt können wir angreifen. Endlich können wir eher angreifen, aber der Schuss wird natürlich blockiert. Haben wir sie noch? Ja, wir haben sie noch. Gib den Pass, gib den Direktabnahmeschuss, aber der Goalie pariert. Oh nein, oh fucking nein, hey. Da ist der Führungstreffer vom SC Bern. Wahrscheinlich nicht mit dem zusammen, weil ich gerade auf die falsche Taste noch gekommen bin. So eine richtige Fettwurstfinger, die ich gerade habe. Nein. Das erste Drittel war richtig schlecht von uns. Vielleicht bringen wir im zweiten etwas Besseres her. Komm, hey. Nein. Das kann es doch nicht sein. Die kommen so einfach an mir durch. Ich kann mir nicht daran hindern. Ihr habt es gehört, ich sage, komm, hey. Und dann passiert was. Das Goal. Fuck, hey. Jetzt holen wir uns den Anschlusstreffer. Nein, wir holen uns nicht. Meine Güte, nein. Wow, schön. Jetzt. Wohin? Abpraller. Das gibt's einfach nicht. Wir haben noch die Scheibe, bringen da den Pass. Und jetzt nochmal. Natürlich, jetzt ist die scheiß Scheibe weg, weil jetzt kompliziert spielen. Und endlich wieder einen schönen Angriff, aber wir können wieder nicht verwerten. Zu allem Übel dürfen wir jetzt sogar wieder einmal in Unterzahl spielen. Schön, Stefan, jawohl. Im letzten Drittel müssen wir jetzt das alles aufholen, aber nicht, wenn ich so schlecht spiele. Jetzt da ein Pass hinter der Kunde an, wir können abdrücken, aber wieder auf den Goalie. Nächste Chance von hinten, wieder auf den Goalie. Kommen, Jungs, kommen. Jawohl! Anschlusstreffer 1:2. Und ich sage, der ist extrem verdient jetzt gewesen. Schaffen wir es noch zum Ausgleichen? Komm nochmal von da hinten. Nein, wir hätten uns jetzt den Ausgleich wirklich verdient. Aber da kommt Bern. Schön, Stefan. Oh nein. Zum Glück ist er vorbei. EVZ ohne Goal in den letzten paar Sekunden noch. Komm, abdrucken, abpraller. Nein, fuck. Entscheidendes Bulli, verdammt entscheidendes Bulli. Wir gewinnen es, wir drucken ab. Und komm, wieder so ist es Scheibe, aber nicht bei uns. Und somit verlieren wir den Match gegen den SC Bern mit 1:2. Wenn man die ersten 2 Drittel nimmt, ist es eine verdiente Niederlage. Jedoch das letzte Drittel sind wir verdammt stark retour gekommen. Leider hat es jedoch nicht gelangt für den Sieg. Ich lasse mich nicht unterkriegen, sondern gehe weiterhin mit voller Motivation hier in dieser Saison weiter. Und somit startet jetzt gerade der zweite Match. Nach dem SC Bern erwarten uns jetzt SCL Tigers. Ebenfalls eine starke Mannschaft, aber die müssen wir jetzt einfach schlagen. Für das müssen wir Druck machen und nicht den Gegner angreifen lassen. Schön, Stefan. Jetzt holen wir gerade Führung. Komm, nein. Schuss über die Scheibe. Was soll das? Der Angriff führt zum Goal. Der führt zum Goal. Ich habe es dir euch allen gerade gesagt. Der Angriff führt zum Goal. Und er hat zum Goal geführt. Endlich 1:0 für den EVZ. Das 1:0 lange nicht. Wir brauchen eine weitere Kiste. Und da wäre die Möglichkeit, sie ist immer noch da, aber wir verwerten sie nicht. Zweites Drittel, erster Angriff und der Stock bricht. Nein. Schön, Stefan. Pass, Goal. Nein, wie schön wäre das gewesen. Ich komme nicht mehr an die Scheibe an. Nein, oh, mein Glück. Wenn wir ein Bulli gewinnen, mache ich ein Bulli-Goal mit Ansage. Jawohl, nein, ist unsere eigene auch. Scheiß Ansage.
Und im letzten Drittel in Unterzahl und führen nur mit 1:0. Und wir machen einen Shorthander, wir machen einen Shorthander, wir machen einen Shorthander. Nein! Jetzt gibt es den Shorthander, jetzt gibt es ihn. Nein, wieder nicht! Scheiße, Fehlpass. Gar nicht gut, aber die Parade ist gut. Genauso gut wird jetzt auch der Angriff. Komm. Yes! Nein! Auch der an ihrer Goalie haut Hammerparaden raus. Probieren wir es mit. Schön spielen und es klappt. Eigentlich kann ich sagen, probieren es mit großer Gewalt und dann ich merke, es bleibt schon bringt nicht. Also ein bisschen schöner und es hat funktioniert. Wir führen endlich mit 2:0. Kein Goal kassieren, Jungs. Kein Goal kassieren. Wir brauchen unbedingt ein 3:0. No. Oh Scheiße. Nein. Schön, Stefan. Einfach eiskalt durch die Mitte und abdrucken. Letzte Minute, die Tigers haben den Goalie raus und somit können wir jetzt das endliche 3:0 erzielen. Das endliche 3:0. Was für ein scheiß Deutsch rede ich da. Damit können wir endlich das 3:0 erzielen. So wäre der Satz korrekt gewesen. Noch ein Schuss zum Abschluss auf den Goalie, denn da ist Sirene. Wir gewinnen den zweiten Match mit 3:0 und das absolut hochverdient. Der Sieg sowie auch der Shoutout für den Stefan. Es ist wieder eine hammergeile Folge. Nicht so viel Goal, wie es die paar Folgen davor waren. Nichtsdestotrotz ist sie so geil gewesen, wie alle anderen auch. Wenn du das genauso so empfindest und du möchtest keine weiteren Videos da verpassen auf meinem Kanal, vergiss natürlich nicht, den noch kostenlos zu abonnieren und dem Video am besten noch einen Daumen nach oben da lassen, dann weiss ich, dass du diese Serie mit mir zusammen feierst. Und jetzt habe ich vergessen, unter das Video jetzt einen Kommentar reinschreiben, wie es soll weitergehen. Soll ich etwas ändern, damit die Playoffs so schnell wie möglich starten können, sofern wir uns dann für die auch qualifizieren? Oder soll ich so weitermachen wie bis anhin? Schreibt deine Meinung jetzt unten in die Kommentare rein, denn die ist wichtig, damit ich weiss, was ihr möchtet. Was ich aber auch weiss, das ist, dass das Video für heute vorbei ist. Ich danke dir somit fürs Zuschauen und wünsche dir somit auch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!